Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Bruder Michael, Gebet vor dem Gnadenbild und Kür. Mit heiliger Ehrfurcht erfüllt knie ich mich vor dem Gnadenbild hin, blutige Tränen weinende, mit Gnaden glänzende Jungfrau Maria. Meine Augen füllen sich mit Tränen, wenn ich über das damalige Leiden der Kirche und über deine Gläubigen nachdenke, weswegen du, unsere barmherzige Mutter, an diesem heiligen Gnadenort drei Stunden lang blutige Tränen vergossen hast. O Maria, wende deine Augen voller Tränen der Kirche deines heiligen Sohnes auch heute zu. Hab Mitleid, Erbarmen, auch mit mir und schenke mir die Gnade, dass mein Herz von heiligem Eifer entflammt wird, damit ich meine Sünden vollkommen bereue, mein Leben bessere und deinen heiligen Sohn innig liebe. Gib mir ein liebeglühendes Herz für den Herrn. Meine Kummertränen vereine bitte mit deinen blutigen Tränen und bringe sie als Sühneopfer dar, damit ich Barmherzigkeit bei deinem heiligen Sohn Jesus Christus erlange. Amen Jungfrau Maria, die du in den Himmel aufgenommen bist, bitte für uns. Königin der Barmherzigkeit, die du für uns blutige Tränen vergossen hast, bitte für uns. Amen Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Gekreuzigter Jesus, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auf die Bluttränen jener, die dich mit inniger teilnehmender Liebe auf deinem so leidensvollen Kreuzweg begleitet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Bluttränen deiner heiligsten Mutter geben, damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gebürtigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. Amen O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. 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 O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner Heiligsmutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner Heiligsmutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner Heiligsmutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner Heiligsmutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner Heiligsmutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener Die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille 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 O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener Die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, erhöre unsere Bitte Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter Wille O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Blut drinnen deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willem. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am wenigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willem. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter willen Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter willen O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit, wir bitten dich, vereinige deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, dein göttlicher Sohn, an dem wir uns wenden, im Namen deiner mütterlichen Bluttränen unser Flehen erhöre und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Denn deine Bluttränen, O schmerzhafte Mutter, zerstören die Herrschaft der Hölle. Durch deine göttliche Sanftmut, O gefesselte Jesus, bewahre die Welt vor der ihr drohenden Verirrung. Amen. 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 Amen.